werden heute Alhamdulillah wieder ein Quiz durchführen können wie in den letzten Malen. Dieses Mal werden wir es wieder wie letztes Mal machen, dass wir dann eine Person ausgewählt wird im Publikum und dann können Sie auf die Frage die Antworten geben. Wir fangen mit den Fragen vom ersten Khalifen an. Wer war der erste Khalif nach dem verheißenen Messias Salam? Ich denke, wir haben das auch im Bild gesehen und da konnte man auch den Namen sehen. Genau. Wir fangen mit den Jüngeren an, erstmal. Genau. Genau, mit den Jüngeren fangen wir an. Die Maschallah, also die Antwort ist richtig. Die Antwort, genau, richtige Antwort. Er ist zum ersten Khalifen gewählt. Es sind zwei Fragen. Wann wurde er geboren und wann wurde er denn zum ersten Khalifen? Mikrofon näher halten. Zweiter Teil 1908. 1908, genau. Wissen Sie noch das genaue Datum? Okay, da hat sich jemand gemeldet, ich denke, das genaue Datum weiß ich. 27 Mai Suat. Genau, 27 Mai Suat, also 27. Mai 1908 geboren. Und am 27. Mai 1908 zum Khalifen gewählt, wann begann seine erste Ehe? Ich glaube 1914. Genau, Mashallah. Es war 1914. Die genaue Antwort lautet 14. Weiß das jemand vielleicht? सारा सर ने फरमाया कि अमामा जी शादी करेगा और उसकी नई औलाद होगी। Die बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। Die Antwort ist, der Mahdi wird heiraten und glaubt. Nun kommt das Zertifikat gestartet. Genau, und die melden sich wieder. Der Wikididi, Mashallah. Weitere, es gibt ein paar mehr. Wikididi, Mashallah, auch genauso. Es gibt viele mehr. Wikididi gibt es ja und Zertifikat gibt es noch mehr. Wir tun die Antwort für die Waqf Zindagi, Hifz Quran Tahreek, Majlis Ansar, Majlis Ulama India, Ashwad India, Lajna Ilaqa Munasirat India. Also alle an welchem Tag und wer? Hazrat Nasir, aber ich weiß nur den zweiten Teil. Gut, Mashallah, ja, der zweite Teil war ja, wie er hieß, Mashallah, das war mit der Nasir, genau, und wann fand? 1965? Mashallah, eine sehr gute Antwort. 1965, die Antwort hat auch den verheißenen Messias के बारे में अल्लाह ताला ने क्या Bescheid die Worte, wir leben hier die Vorbotschaft von einem Sohn, der wir leben. Es gab viele Mottos. Ein berühmtes Motto war Liebe für alle, Hass für keinen. Mashallah, das war ja, aber das stimmt, aber das war ja an alle berichtet. Wir reden jetzt explizit über die Jugend, was er an uns, an die Jugend weitergegeben hat. Keine Reform der Jugend keine Reform der Nation und Reform der Jugend. Mashallah, das ist auch eins. Wir haben noch ein anderes, Mashallah, das ist auch der. Nun kommen wir zu dem Khalifenstadt und wer wurde da gewählt? Wir kommen jetzt ein bisschen näher. Mashallah, die Kinder sind heute sehr, sehr aktiv. Mashallah, sehr gut. Und wann wurde Hazrat Mirza Tahir Ahmad zum vierten Khalifen gewählt? Wann? Sie können auch das genaue Datum sagen. Ich denke, die Ältere von uns hier, die waren da auch vielleicht anwesend. Also man kann da vielleicht das Datum erfassen. So, 9. Juni, Genau, es war
der 10. Juni 1982, aber es war richtig, also nach dem Bürgergebet im Mubarak der 4. Khalif gewesen. Versucht, Rahmatullah Ali seinen Sitz von Raqqa nach genau. Ja. 1924? Nein, das stimmt leider nicht. Wegen Verfolgung und das war 1984. Genau. Es war damals am 29. ist er nach London geflogen und 5 normale Eigenschaften. Ich denke, es gibt, man hört es nicht richtig, aber Sie haben 3 Punkte gesagt, die stimmen vollkommen. Sajai, also gewohnt hätte man die Wahrheit zu sprechen, Mitgefühl mit anderen Leuten und Entschlossenheit und Mut. Ja. Nun kommen wir, der flachte Farmser Stadt und wer wurde zum Kalifen dargewählt? Und wer wie heißt er? Es war im April 2003. Ja. Ja, und Okay. Also wer ist es? Also weiß jemand den Namen von dem jetzigen Kalifen? Mohammed. Richtig war des 5. Kalifen gelebt und der jetzige Kalif ist ja, also die Namen der Eltern. 150 Jahre. Genau, Maschallah. Also er wurde in 1950 in Jaffa geboren und weiß jemand die Namen der Eltern? Mansour Ahmed. Genau, Maschallah, Mansur Ahmed ist der Vater. Das ist Sahib Mansur Ahmed. Dann war Hazur, der jetzige Hazur Asirani, der im Mauer zu Jamaat in Haft. Hazur war eine Zeit 1999? 1999, das stimmt. Am 30.04., also 30. April 1999 ist das Mindestziel für die Bildung der Ahmed. 10. Klasse? Die 10. Klasse ist es leider nicht. Abitur? Also ja, genau. Also die 12. Klasse hat Hazur als Mindest. Nun sage da, dass man gesagt, das Teilnehmen am Quiz. Wir haben heute